Signalzeichen Libyen in Erloschen sind und das Flugzeug die endgültige Parkposition erreicht hat. Öffnen Sie dann auch die Staufächer über den vorsichtig, damit keine losen Gegenstände herausfallen können. Kapitän Peter Zittrich und seine Besatzung möchten sich nun bei Ihnen verabschieden und sich bedanken, dass Sie heute mit Augsburg Airways Lufthansa Regional geflogen sind. Wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord. Wir wünschen Ihnen auch einen schönen verbleibenden Tag. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Munich, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft has reached its final parking position and all the fastened seatbelt signs have been switched off. Afterwards, please open the window above you carefully in order to avoid any objects from falling out. Captain Peter Dietrich and his entire crew would like to say goodbye to you now and thank you for flying with Augsburg Airways Lufthansa Regional today. We hope you have enjoyed the flight and wish you a pleasant remaining day. Thank you and goodbye.